Zeitersparnis und vereinfachte Analysepanels bei gleichzeitiger Kostensenkung sind unerlässlich für effiziente Planung und Betrieb eines Kraftwerks. Kraftwerksanalytik und Paneldesign können schwierig sein und erfordern mehrere chemische Messungen für die Überwachung der Wasserdampfkreisläufe und den Schutz vor Korrosion und Ablagerungen. Hier haben wir ein Panel-Design mit platzintensiven speziellen Einzel- und Zweikanalmessgeräten, aufwendiger Verkabelung und komplizierten Funktionen, wodurch die Kosten für Ausrüstung, Installation, Ersatzteile und Wartung steigen. Die Korrelation der Messwerte auf mehreren Anzeigen kann problematisch sein. Mit Multiparameter-Mehrkanaltransmittern wie dem Mettler Toledo M800 lässt sich die Anzahl der Geräte reduzieren. Ein einzelner M800 erlaubt den gleichzeitigen Betrieb von bis zu vier Sensoren. Das bedeutet weniger Transmitter, rationelleres Layout, einfachere Konfiguration und bessere Ergonomie. Das kleinere und einfachere Analysen-Panel-Design verursacht wenige Fehler und führt zu Zeit- und Kostenersparnis. Der M800-Transmitter kann bis zu acht chemische Parameter anzeigen und ausgeben. Zusätzliche Messungen wie Cut-Ionen und Entgas zur Leitfähigkeit, berechneter pH-Wert mit elektrodegemessenem pH-Wert und Redox-Potential sowie Probentemperatur können auf einem Display angezeigt werden. Unsere intelligente Sensormanagement-Technologie ISM vereinfacht die Sensorhandhabung. ISM bietet die Plug-and-Measure-Funktionalität für schnelle Sensorinstallation und fehlerfreie Messungen. Und digitale ISM-Sensoren garantieren höchste Genauigkeit. Mit ISM verringert sich zudem der Wartungsaufwand dank der vorausschauenden Sensordiagnosetools, zum Beispiel antizipierte Wartung, Kalibrierintervalle und erwartete Sensorlebensdauer. Mettler Toledo Thornton bietet ein umfassendes Portfolio innovativer Lösungen für optimierte chemische Messungen in Wasserdampfkreisläufen, die den Chemikern und Bedienern in Kraftwerken die effizientere und effektivere Ausführung ihrer Überwachungsprogramme ermöglichen.